Ja Leute, was geht ab, TK am Start? Wie geht's euch? Ich hoffe, euch geht's gut. Leute, ich muss euch was sagen. Besser gesagt, ich muss euch was fragen. Und zwar meine Abos, die gehen dieser Zeiten sehr, sehr fett runter. Und zwar, ich hatte vor ungefähr 2, 3 Tagen die 1410 Abos. Und jetzt habe ich mittlerweile 1401 und wollte euch mal fragen, ob mein Content schlechter geworden ist oder besser. Ja, besser kann es ja gar nicht gewesen sein, weil dann hätte ich keine Abos verloren. Ich würde mich freuen, wenn ihr in die Kommentare schreibt, was los ist, was passiert ist, ob ihr einfach keinen Bock mehr habt oder dass ihr wollt, dass ich was anderes mache, irgendwie Minecraft, PUBG, keine Ahnung, irgendwas, Need for Speed zum Beispiel oder Zombie-Spiele, so wisst ihr so. Schreibt mal bitte alles in die Kommentare, was ich machen soll. Live gehen, zu diesem Thema sage ich auch noch mal was. Das werde ich in Zukunft erst machen, vielleicht sogar nächste Woche. Ich muss erst mal gucken, ob ich Zeit habe. Und ja, es tut mir leid, falls dieser Zeiten so kein So Crazy Find oder Satisfying, solche Sachen nicht mehr kommen. Ich werde das heute gleich sogar noch einstellen. Und ja, die kommen dann auch noch die Tage. Passt auf euch auf und bis dahin, ciao.